Yo, meine Freunde, willkommen auf einem neuen Video auf meinem Paskalationskanal. Ihr wisst Bescheid, wir reagieren auf Haze, seine neue Single Instay, produziert von Dannerman. Und ja, bevor wir groß rumlabern und diese Filme, wir gehen einfach mal direkt rein. Ich sag zu meinem Homie, gib von Kuschen Honey und von Widow 2. Es könnte schlimmer sein, denn trotzdem zahle ich Kilopreis. Ich wollte nie ein Dealer sein und trotzdem hab ich Weed verteilt. Schlimmer sein, doch trotzdem zahle ich Kilopreis. Ja, es hat auch so ein komplettes, es ist so ein Oldschool-Sound, so Kopfnicker-Beat-mäßig. Haze, ich muss sagen, ich kenne Haze jetzt nicht, kenne ich mich nicht so heftig mit aus. Ich habe hier und da mal einen Song gehört. Ist natürlich sehr Rap-lastig, sehr Hip-Hop-lastig, auch sehr Oldschool. Ja, aber ist so ein Sound, den es heutzutage kaum noch gibt, was natürlich echt schade ist. Es könnte schlimmer sein, denn trotzdem zahle ich Kilopreis. Ich wollte nie ein Dealer sein und trotzdem hab ich Weed verteilt. Wie die meisten von uns hier am Block in ihrer Krisenzeit. Miese Zeiten, aber trotzdem bringt man Millenheim. Fick mein Insta-Hype, kein Bock auf Stories, wenn ich nicht grad schreib und wollte drop. nie ein Dealer sein, doch trotzdem habe ich am Ende gedealt, so wie die meisten, die es mussten. So. Ja, ist eine nice Zeile, nice Aussage. Ist sehr gut bis hierhin. Könntest du das hier nochmal so ein bisschen geben hier? Krisenzeit, miese Zeiten, aber trotzdem bringt man Millen heim. Fick mein Insta-Hype, kein Bock auf Stories, wenn ich nicht grad schreib und drop auch nicht im Job. Kurz zurück. Zeiten, aber trotzdem bringt man Millen heim. Fick mein Insta-Hype, kein Bock auf Stories, wenn ich nicht grad schreib und drop auch nicht im Sommer. Droppe Songs nur für die Winterzeit. Doppel Bitterkeit. nicht im Sommer, doppel nur in der Winterzeit. Nice. So nach dem Motto, ich habe keinen Bock, euch irgendwelche Sommerhits dahin zu klatschen, Alter. Ich komme mit Realität zu Rap, so wie es in meinem Leben aussieht, was ich erlebt habe. Ich will mit Rap kommen, so. Ja, ist geil. Feier ich. Es sind hier ganz klare Statements. Hoffnungslose Strophen für eine Minderheit. Wir sind nicht blitzegleich, ihr wollt der Musik-Business-Scheiß. Trotzdem wär ich entweder richtig broke oder richtig reich. Lockvogel, Klingelstreich, damit bis. Richtig broke oder richtig reich, nice. Ist halt so komplett diese. Ich vergleiche das immer mit Knast oder Palast, so. Ja, ist nice. Gehen wir nochmal zurück hier. Kein Bock auf Stories, wenn ich nicht grad schreib und drop auch nicht im Sommer. Droppe Songs nur für die Winterzeit. Bitterkeit, hoffnungslose Strophen für eine Minderheit. Wir sind nicht blitzegleich, ihr wollt der Musik-Business-Scheiß. Trotzdem wär ich entweder richtig broke oder richtig reich. Lockvogel, Klingelstreich, dann mit Pistolen und mit Klingen rein ins Zimmer. Digga, Homie schreit, wo ist der Scheiß? Verträumt von Dim, doch mit Fokus auf Gewinn. Keine Nach realer Straßen-Rap. Mehr braucht man, glaube ich, da zu den ersten 41 Sekunden nicht sagen. Keinen Sinn, sagte mein OG, und es stimmt. Ich zieh paar Mal ein Joint und meine Sorgen trägt der Wind. Eine Stimme in mir drin und ich folge Brett in meinem Instinkt. In der Nacht sind die Augen groß, weil der Hunger ist noch nicht gestillt. Nacht sind die Augen rot, der Hunger ist noch nicht gestillt. Ja, ist die Hook hier? Hört sich jetzt nicht schlecht an. Augen groß, weil der Hunger ist noch nicht gestillt. Die Vernunft unterliegt der Not und das Herz macht bloß noch, was es will. In der Nacht sind die Augen rot, ganzes Auto brannte voller dir. Digga, ist nice. Gefällt mir wirklich gut. Echt. Krass. Ich muss sagen, ich muss mir auch unbedingt mal mehr Sachen von Haze anhören. Aber ihr kennt das, es kommt so viel Musik raus, ich reagiere auf so viel, höre mir so viele Alben an. Ich habe auch noch ab und zu so ein bisschen echtes Leben, so, wisst ihr, was ich meine? Ja, und bereue ich natürlich, aber werde ich auf jeden Fall nachholen, sobald ich das schaffe. Aber der Track hier gefällt mir richtig, richtig gut. Mit einer Waffe auf meinem Schoß und ich frag mich bloß, wo führt das hin? In der Nacht sind die Augen groß, alle fokussieren nur Gewinn. Für Vergnügen oder für ihr Brot, doch das Herz macht bloß noch, was es will. In der Ja, Nacht. ist ein komplett geiler Vibe hier in dem Song. Ich schwöre, ich hasse dieses Wort Vibe. Ihr wisst Bescheid, Digga, ich raste immer aus. Weil, anstatt, da kann man ja auch einfach hinschreiben, ich weiß nicht, wie oft ich lese, als Überschrift bei Reaction, so, wenn ich mal zufällig was sehe oder so, dann steht da einfach immer, boah, was ein Vibe. Ich weiß nicht, wie oft ich diese Überschrift gelesen habe, in einer Zeit lang, Digga. Sehr gut, Alter. Sind die Augen rot, ganze Bude brannte voller dem. Und sie tanzt auf meinem Schoß, aber das mit uns macht keinen Sinn. Roter Pure Ice Haze Tip, rotes Leder, Facelift, Red Nummer 4 in der Dose, aber Tangy, versteh ich, Hazy Baby aus dem. Unnormal krasser Beat von Dannemann, wird er so ausgesprochen, wenn nicht, ihr kennt es,
zerfleischt mich in den Kommentaren. Nummer 4 in der Dose, aber Tangy. Verstehst, Hazy Baby, aus den Boxen kommst, nimm Shady Brain Damage, nicht mein Name ist. Und im Kofferraum mein Käfig mit zwei Pitties, beides Ladies und noch Boxerschuh vom Training. Und währenddessen beiden Rapper, doch klingen zu ähnlich. Und wenn du hoffst, dass. Beiden Rapper, doch es klingt zu ähnlich. Nicht mal das Beiden bekommen sie richtig hin. Ja, ist. Was soll ich sagen? Er hat recht. Viele Rapper klingen natürlich auch gleich und. Ja. Was die Rapper natürlich nicht verstanden haben, so teilweise zumindest sehe ich es so, ist ein Riesenunterschied, ob jemand über dich denkt. Kennst du noch diesen von, ich nenne jetzt mal das Beispiel, Miami Yassin oder Bowser zum Beispiel, kennst du noch diesen einen von Was du Liebe nennst oder von Kokaina, so, wisst ihr, was ich meine? Oder dieser eine Sänger da von Senorita da, kennst du noch diesen einen Song da? Oder ob du eine Legacy hast, wo die Leute mehr die Person kennen, weil es gibt zig Tausende wahrscheinlich, die den Song Was du Liebe nennst, kennen, aber nicht wissen, wer Bowser ist. So, wisst ihr, was ich meine? Und ja, das ist auf jeden Fall der falsche Weg, zumindest für mich. Und im Kofferraum mein Käfig mit zwei Pitties, beides Ladies und noch Boxerschuh vom Training. Und währenddessen beiden Rapper, doch klingen zu ähnlich. Und wenn du hoffst, dass du so Fame kriegst, ob auch nur sehr wenig, dann musst du bekloppt sein, Digga, denn mich toppen wirst du eh nicht, Junge. Ja, nice, gehen wir nochmal zurück. Sorry, dass ich so oft zurückmache, aber es ist einfach ein geiler Song. Kommst in Shady Brain Damage, nicht mein Name ist. Und im Kofferraum mein Käfig mit zwei Pitties, beides Ladies und noch Boxerschuh vom Training. Und währenddessen beiden Rapper, doch klingen zu ähnlich. Und wenn du hoffst, dass du so Fame kriegst, ob auch nur sehr wenig, dann musst du bekloppt sein, Digga, denn mich toppen wirst du eh nicht. Wenn du hoffst, so Fame zu kriegen, dann bist du ganz schön bekloppt, denn mich toppen wirst du eh nicht. So ähnlich auf jeden Fall, ganz nice Zeile hier. Der Blick über die Blocks der Stadt, oftmals sieht man Helis und ich meine keine Notarzt, sondern Polizeikollegen. Und gibt's Probleme? Hol ich dich und smoke gutes BD in einem Europcar-Mercedes mit einer Glock direkt am Penis. Verstehst du? Sohn von dem Alters kommt mir in den Sinn. Diese Liebe macht dich blind, sagte mein OG und es stimmt. Die Liebe macht dich blind und dieser OG hatte recht. Ja, ist nice, gefällt mir wirklich gut, dieses Oldschool-Straßen-Feeling, was hier aufgebaut wird. Trotzdem nicht so dieser Standard-Straßensound. Ja, die 80% der Straßenrapper machen, wo jeder Song dann irgendwie gleich klingt oder der Beat nicht geil ist oder die sagen halt nur das Gleiche, wisst ihr, was ich meine? Ja, das ist hier nicht so und das gefällt mir sehr gut. Gib mir noch ein Drink, die Sorgen ertränkt im Gin, eine Stimme in mir drin und ich folge bleibt in meinem Instinkt. In der Nacht sind die Augen groß, weil der Hunger ist noch nicht gestillt. Die Vernunft auch, sehr musikalisch heißt unterwegs hier auf der Hook, sehr geil. Damit schafft er auch, dass die Musik nicht zu eintönig klingt, was ich auch vorhin schon gesagt habe über den einen oder anderen Straßenrapper. Das ja, gefällt mir echt gut. Da liegt der Not und das Herz macht bloß noch was es will. In der Nacht sind die Augen rot, ganzes Autobratte voller dem. Mit einer Waffe auf meinem Schoß und ich frag mich bloß, wo führt das hin? Und das ganze Ding geht einfach zu 3 Minuten 41, Killer. Digga, Props gehen raus, die meisten Songs werden jetzt schon zu Ende und jetzt geht's hier einfach noch weiter. Geil. Dritten Part hier, Fragezeichen. In der Nacht sind die Augen groß, weil der Hunger ist noch nicht gestillt. Die Vernunft unterliegt der Not und das Herz macht bloß noch, was es will. In der Nacht sind die Augen rot, ganzes Autobratte voller dem. Ja, gefällt mir gut, ich wollte jetzt einmal vor dem dritten Part noch Pause drücken. Ja, nicer Song, gefällt mir richtig, richtig gut, kann ich nur nochmal sagen. Gerade der Oldschool-Vibe, ihr kennt mich, ich bin eh auf den Oldschool-Shit so ein bisschen hängen geblieben. Mit einer Waffe auf meinem Schoß und ich frag mich bloß, wo führt das hin? In der Nacht sind die Augen groß, alle fokussieren nur Gewinn. Für Vergnügen oder für ihr Brot, doch das Herz macht bloß noch, was es will. In der Nacht sind die Augen rot, ganze Budeplatte voller dem. Das ist einfach so schwer, bei diesem Beat nicht mit dem Kopf mitzugehen, Digga. Hört mal mit Kopfhörer, versucht das. Es ist wirklich schwer, Alter. Ja, ist ein bisschen übertrieben, aber ihr wisst schon, was ich meine. Kopfnicker-Beat des Grauens feier ich. Und sie tanzt auf meinem Schoß, aber das mit uns macht keinen Sinn. Schade, ich dachte, dass noch ein Part kommen. Wäre nice gewesen. Ja, wir brauchen den Song ja nicht unnötig, das Video nicht unnötig in die Länge zu ziehen. Schreibt mir eure Meinung natürlich gerne in die Kommentare. Und ja,
über meine Reaction natürlich auch. Und wenn ihr Rap so feiert wie ich, lasst doch ein Abo da. Ich bin raus, meine Freunde.